Was ist am wahrscheinlichsten als nächstes Update? Third Job Change, 180 Level Cap, denke ich. Lord-System, neue Gebiete, was kann man noch nehmen? Am wahrscheinlichsten. Also am wahrscheinlichsten ist wahrscheinlich... am wahrscheinlichsten ist wahrscheinlich Third Job Change, weil sie das schon bestätigt haben. Letztes Jahr im April, also die Fragen wurden im Juni veröffentlicht, oder die Antworten besser gesagt. Aber letztes Jahr im April haben sie ein Q&A gestartet und die Fragen davon kamen, wie gesagt, im Juni. Das war das letzte offizielle Q&A mit den Entwicklern. Gibt natürlich immer wieder den Vorfall. Die Situation, wo ein Entwickler im Discord einfach random Fragen beantwortet. Zum Beispiel beim letzten Update. Aber das letzte, wie gesagt, offizielle Q&A, wo eben solche Fragen gestellt wurden, die dann auf der Website veröffentlicht wurden mit den Antworten, war letztes Jahr, Juni, also schon fast ein Jahr her. Und da haben sie bestätigt, dass sie Third Job machen werden. Nur halt noch nicht wann, wie, wo. Aber sie haben eigentlich bestätigt, dass es kommt. Und ich meine, wenn das jetzt schon ein Jahr her ist und im letzten großen Update nicht enthalten war, dann besteht ja eine relativ hohe Wahrscheinlichkeit, dass es kommt. Und ja. Das ist also eigentlich schon mal ziemlich oder relativ safe. Könnte natürlich trotzdem sein, dass es erst im übernächsten Update kommt. Glaube ich aber persönlich nicht. Und sonst könnte alles Mögliche kommen. Ratesia oder Caldera wären so die nächsten beiden Gebiete, die kommen. Wenn es ein Premium-Gebiet ist, müsste es Ratesia sein. Also ein altes Premium-Gebiet. In Live Universe gibt es ja keine Premium-Gebiete mehr. Aber so wie Coral Island halt. Und das nächste Open-World-Gebiet, was käme, wäre Caldera. Also entweder Ratesia oder Caldera, wenn ein neues Gebiet kommt. 50-50. Oder es kommen beide, was glaube ich nicht. Und Dungeon wäre, wenn Caldera kommt, wäre dann tatsächlich Aminoscripta der nächste. Mit Ancient und oder Vampire-Waffen. Und das wären ja eigentlich schon drei Sachen. Ich denke, mehr kommt dann auch tatsächlich nicht. Coral Island ist auch nicht komplett, da fehlen noch Mobs an sich. Das stimmt nicht. Coral Island, das sind alle Mobs da, die es auch in Flav PC gibt. So. Das ist nicht korrekt, so. Alle Monster auf Coral Island, die in Flav PC existieren, gibt es auch in Flav Universe. So. Es sind 9 Monster und alle existieren. Nein, es ist tatsächlich fertig. Also, wenn es nach mir ginge, ich persönlich würde mir wünschen, Third Job Change, Levelerweiterung, Caldera, Aminoscripta und Ratesia. Alles zeitgleich. Damit man mal die Wahl hat, wo man levelt. Also quasi Caldera und Ratesia, die vom Level überschneidend sind. Also quasi Monster von Level 166 bis 180. Und auf beiden Gebieten gleich. Das stimmt nicht, Himinator. Nope. Caldera, Koralleninsel war Level 43 bis Level 69. Und das waren genauso viele Monster wie in Flav Universe. Die ersten waren die Kingster, dann waren es die Crapper, dann die Kraken, dann die Naga, dann die Aatrox, dann die Oaken, dann die Tiger, dann die Dorian und dann die Mermen. Das war die Reihenfolge in Flav PC. Und alle die genannten Monster existieren auch in Flav Universe, so. Fehlt kein einziges. Und was so Systeme angeht, würde ich sagen, was sie da noch hinzufügen könnten, ein neues Lord-System, ein verbessertes Lord-System.
Und naja, sonst haben wir eigentlich das meiste tatsächlich schon, was so random Sachen angeht. Vielleicht ein frei zugänglicher Tower-Modus. Ohne die Giants. Oder, na gut, okay, würde irgendwie keinen Sinn ergeben wegen den Tower-Dailies. Ich meine, der Tower an sich war eigentlich schon ganz nice. Weil du einfach in Flares farmen konntest. Du musstest nicht immer irgendwo hingehen. Naja, was so random Spielmodi angeht, haben wir tatsächlich schon mehr als Flive PC. Also, ich spiele eh kein PvP, aber gibt dann eigentlich gar nicht mehr so viel. Also das, wo Flive immer noch die Oberhand hat, ist halt Dungeons. In Flive PC gibt es so arsch viele Dungeons, die sind zwar alle irrelevant, aber es gibt sie halt trotzdem. Da hängt Flive Universe noch ganz schön behind. Was klar ist, weil es noch nicht so alt ist, aber ich meine, du brauchst trotzdem Content, egal wie alt dein Spiel ist. Kannst du nicht wirklich sagen, oh, wir haben zu wenig Content? Naja, das passt schon, das Spiel ist ja noch keine 20 Jahre alt. Und dann würdest du der Spieler so denken, okay, jetzt muss ich 20 Jahre warten, bis ich genug Content habe? Das ergibt keinen Sinn. Im Flive Universe ist jeder Dungeon zumindest ein bisschen relevant für die Drops? No. Haben wir erst gestern drüber geredet, dass die meisten Dungeons sehr relevant sind. Flive Universe, die relevantesten Dungeons sind eigentlich Wilds, Envy, Stormpeak, Clockworks und Kreton. Alles andere wird kaum bis gar nicht gefarmt. Das ist legit eine Handvoll Dungeons. Kannst du an einer Hand abzählen. Das ist nicht viel. Und in Flive PC waren es früher Aminos, doppelt, Lusaka, doppelt. Dann noch Yggdrasil theoretisch. Technisch gesehen auch doppelt. Aber gut, sagen wir Yggdrasil nur einmal. Ja. Mein gut, okay, relevant und oder ob sie auch gefarmt werden, ist halt wieder eine Frage. Theoretisch ist in Flive PC eigentlich alles relevant gewesen. Also zu der Zeit, wo es noch viel aktiver gespielt wurde. Weil vieles wurde nicht gefarmt, aber die Items waren trotzdem viel wert. Und ich würde eigentlich sagen, ob es jetzt relevant ist oder nicht, oder ob es gefarmt wird oder nicht, spielt eigentlich keine Rolle. Ich würde es eigentlich immer eher an den Items abhängig machen. Oder an dem Itemwert. Und zum Beispiel Kaigas in Flive PC wurde kaum gefarmt. Die Drops waren aber teilweise arsch viel wert. Behemoth wurde kaum gefarmt. Die Drops waren aber teilweise arsch viel wert. Selbst Devos, Crystal Labyrinth, wurde wenig gefarmt. Trotzdem gab es ein paar Drops, die arsch viel wert waren. Also kann man so nicht sagen. Flive Universe hatte das Problem, dass sich die Dungeons die Drops teilen. Also die Reborn-Dungeons, die droppen ja alle das gleiche. Bis auf Wilds. Und Skins, aber Skins interessieren halt die meisten Leute nicht so sehr. Oder viele Leute. Auch weil sie nicht so viel wert sind teilweise. Meistens sind es nur einzelne Skins, die wirklich viel wert sind. Die meisten anderen sind fast gar nichts wert. Envy Death zum Beispiel. Sind die Skins quasi gar nichts wert.